Servus, habe die Ehre, Fortmann is am Start mit einem neuen Video, und zwar hat mir der Brekolapse eens geschickt, wo der Zhivago zum Schluss anders abgeht, Papoose is auch am Start. Noch irgendein random 7-Up. So, in der Mitte ein bissel was rausgeschnitten, aber haut es euch rein und ist auf jeden Fall ein Like wert. Das weiß ja jeder. Da brauchen wir gar nicht mehr viel rumdampfen. Ich würd sagen, viel Spaß mit dem Video, Film ab. Ist der schon wieder eher da? Ah, blaue Technik. Ja, es war nur Maschinenpistole, die kannst du gleich wegschmeißen, wenn ich die schon wieder sehe. Graue. Da unten liegt noch Tactical. Und nochmal eine Maschinenpistole, jawohl. Oh, Package. Da war noch keiner. Also hier unten am Eingang liegt noch blaue, grüne Taktik. Ja, okay, ich hab nur Scheißwaffen. Ich hab schon auf einen schießen müssen. Zur Villa haben ein paar gelaufen. Ich hab den fast ausgeschaltet. Aber das war auch ein Team. Wo gehen wir hin? Oh. Rechts raus, oder was? Das hat sie ausgegangen. Ja. Gehen wir gleich zum Backstein, oder? Ja, das Blaue haben sie voll eingenebelt. Ja. Ja, da laufen. Oh, da kommt einer. Ja, beim Roten ist einer. Beim Backstein? Ja, ich bleib bei euch. Ist gescheiter. Im Backstein ist einer. Der baut sich auf, aufs Dach. Was? Ah ja. Das gibt's ja nicht, der trifft mich einmal. Jetzt bin ich schon fast down. Ah, ich hab mir aber jetzt auch mächtig eingeschenkt. Lebt er noch? Ich hab ihn down, den Wichser. Ja, ich hab ihn down. Ja, Sauftrank. Der wirft da Handgranaten her. Alter. Da tut man sowas so. Du hast grad ein großes Medipack. Oder wird aufgebaut. Gibt's eine Deckung? Ah, das ist der unser. Das ist der unser. Wo hat's denn jetzt überhaupt? In der Mitte im Haus noch. Ja, ich komm. Warte, wird noch. Ich hör was. Irgendeiner ballert da. Da geht schon mal mit. Also, ey, ich bin grad am Looten. Geh zu mir um. Oben, oben, oben. Oben, oben. Wahnsinn, ich kann nix da. Ja, die schießen mich aber. Ich glaub, es kommen von ganz hinten, von ganz hinten. Oder was hast du? Hast da du gebaut? Ja, ich hab da gebaut, aber der. Ich seh keinen laufen, Mann. Beim Backsteinhaus. Ja, ich hab jetzt da herumgerannt und Oh ja, von hinten kommen sie. Doch, du hast recht, von hinten kommt er. Von hinten kommt er. Wo ist er? Bei Nordwesten. Ab hier rechts schauen. Im Südwesten kommen auch welche. Mächtig. Ah, die ballern aufs Backstein, ich darf mich nicht einmischen. Ich hab einen niedergesteckt im Südwesten. Ja. Ich kann dir nicht helfen, ich hab nur Pumpe, Alter. Ja, die sind da hinten beim Berg, Hans, gell? Ja. Boah, da ist einer. Haben wir einen zweiten eliminiert. Boah, da wird auch noch gebaut, stimmt. Hinter uns noch im Norden ist auch noch. Da baut sich einer eine Festung. Shit, ich kann nix bauen. Ja, sechst du die auch noch? Das gibt's doch nicht, ey. Den hab ich jetzt 50.000 Mal getroffen, mich regt's ja so auf. Bleib da. Ah, ich bin gesnipert worden. Shit, so knapp. Ich hab nix zum Heilen. Ich bin im Backsteinhaus. Warte. Nimm das drum. Wo bist du? Ja, die kommen jetzt vor, die kommen vom Norden. Die haben sich da eine kleine Base gebaut, hinter dem Backsteinhaus. Ich hab wieder keine gescheite Waffe. Ah! Hab jetzt von denen drei keinen. Ah, ist im Volle eingerennt. Ha, ha, ha. Ja, bei drei, gell? Na, wurscht. Jawohl. Jetzt hab ich keinen Muni mehr. Du verreckst wenigstens. Ah, da geht's nicht weiter. Headshot. Jawohl! Aber er war aa noch net gleich down. Falle. Ah, ja, Todesflug, oder? Oh, von rechts. Ah. Nein, jetzt hab ich gedroppt. Jetzt hab ich mei Schrot. Oh, jetzt kommt er vom Eingang. Der is aa in die Falle, oder? Ja. Aber wem gehört die Falle? Net uns, glaub ich, da bin ich aa schon draufgegangen. Also, ich war schon down, aber die hat mich aa ausgelöscht. Ist der jetzt down, oder was? Ja. Ja, weil da drin irgendwo e Falle is. Die zeigt halt uns net an. Da am Eingang, da darfst du ja net hingehen. Da hat's mich ausgelöscht. Ah ja, oder ein Todesloot, Alter. Hinter dir, vor dir, überall liegt Zeug umeinander ohne Ende. Ich weiß nicht, was ich nehmen soll. Also wenn du das jetzt nicht gewinnst, dann weiß ich's auch nicht. Slurpees. Es ist sogar ein anderer, schaut da noch zu, schau hin. Der möchte auch wissen, wie's ausgeht. Ah, drei. Muss jetzt irgendwas gescheit sein. Ja, meine blaue Sniper da hinten liegen. Lila Pistole, Jump Pad, da ist dabei. Slurpee noch. Slurpee kann ich mir jetzt schnell reinpfeifen. Zone ist schon da. Bau die hoch und ab mit dem Jump Pad. Boah, jedes Haus ist fix und fertig. 35 Leute, das ist doch machbar. Das sind gar keine los mehr. Scheiße, der muss genau da rein. Das ist so. Steht da heraus net einer davor? Ja. Ja, was sollst denn da? Ja, da, schau hin, die werden. Ah, jetzt. Einer hupft. Einer steht heraus davor, siehst du das? Der tanzt. Der trifft keinen Schuss nicht. Ach, jetzt hat wieder der Sniper von oben schon im Visier. Ja, haben's Minigun. Ja, die, wenn zu dritt schießen hast. Und Jetzt kommt der andere. Nein. Nein, der andere kommt. Da bin ich in der Zone. Ja, aber jetzt wird hochgeschossen. Ja, von rechts gibt's auch noch Schüsse. Nein, der schießt von hinten. Der sieht deinen Kopf anscheinend. Ja, jetzt sieht halt das Bauzeug. Alter, Alter. Intens. Aber ich bin in der Zone. Ja, sniped der, sniped der andere, dann werden sie abgelenkt. Ja, genau. So, auf Krug. Ja, der dauert schon lang, ne? Ja, Wahnsinn. Jo, haben sie rausgekupft, hey. Jetzt, ja, waren sie raus. Oh. Jetzt schießen sie wieder mal auf die. Ja, von der anderen Seite, ne? Ja, haben schon die da oben. Von der anderen Seite ist irgendwo noch ein Sniper, der was ab und zu. Und da. Wo ist der? Kein Team, die wenn jetzt da runterfetzen, hab ich ja null Scheiß. Ja, es sind noch 12, es ist eigentlich für die kleine Zone noch einiges los. Ja. Da oben gereizt auch einer. Ja. Und unten, oh, nein, die haben zu zweit. Unten zu zweit. Drei, drei, drei. Ja, die kommen zu dir. Ja. Rechts hinter dir sniped auch einer. Geh ins Häusle. Da kriegt die. Ja, da, da kommt er runter. Oh, es sind zwei, sind drei. Wieder drei. Was ist denn da drei? Erstmal Start halt, oder? Verstecker, ja. Vielleicht treffen sie die drei, weißt du, dann sind schon mal grad noch die Hälfte. Den ich sehe. Aber Zone ist halt Mörder. Ja, Zone kommt jetzt. Jetzt kommen sie zu mir. Jetzt, ja, genau, lass noch. Wo ist denn der? Oh, jetzt ist Ich glaube, ummert. Alter, krass, der schafft's. Ja. Bleib unterm Baum. Ja, genau. Du siehst zwar nix, aber du bist halt. Jetzt sind's grad noch neine. Ja, aber die in der Festung, die sterben halt net. Die holen sich jetzt die anderen alle und dann sind sie zu dritt. Ja, wer weiß, wie viel es von der Base noch. Ich muss jetzt dann raus, Alter. Ja, die anderen auch. Ja, aber erst in einer Minute. Ja, aber da ist ja in der Base auch nimmer drin, oder? Ich darf net bauen, dann sehst du die. Bleib da so. Hast du noch eine Minute? Nein, ich möcht halt eigentlich mein Jump Pad aufbauen, aber es geht net. Oh. Na, Alfons, Scheiße. Oder haben se die angegangen, hä? Weil jetzt sind noch gestorben. Sechs. Fünf noch. Auf alle Fälle noch zwei Teams. Ja, ich hab keine Chance net. Die anderen wissen jetzt auch, wo ich bin. Ja, vielleicht war das Krankenhaus grad Querschläger gewesen. Ja, ich dacht da unten. Schleich dich durch. Ja, aber wenn's da kommen, soll ich dann da? Ja gut, wenn du jetzt halt viere laufst, dann bist du auch fertig. Ist mir jetzt scheißegal, ich lauf da hinten. Ja, das ist krass. Ja, das ist cool. Ja, weil da rechnet auch keine Sau damit. Links ist noch einer, dritter war noch da. Da ist er in der Zone, in der Zone ist er. Den frisst Zone, ja. Ja, ja, aber verschwindet, du hast zwei downgebracht, oder? Weltwunder. Drei haben's grad noch. Da ist fett Loot, die haben schon fertig. Wenn die Zone auffrisst, das Oder vielleicht, nee, vielleicht sind das die Letzten und die werden sie wiederbeleben. Ja, Raketenwerfer, genau. Und eine Masten. Einfach mal eine Masten. Ja, ja. Hinter dir, hinter dir, hinter dir. Ist der Letzte, ist der Letzte. Boah. Wo ist er? Links? Jawohl! Yes! Yes! Alter! Alter, Alter! Wie stark! Wer kriegt das? Ich glaub's nicht! Boom! Das ist eine Leistung, Mike. Sauber. 25. Ich glaub's nicht, Alter! Alter Schwede, leck mich.